Gut, dann machen wir heute mal was über das Neolithikum oder Jungsteinzeit. Das setzt man vor 7000 Jahren an. Vor 7000 Jahren kamen die ersten Bandkeramiker in unser Land und damit die ersten Bauern, die nicht in Höhlen, sondern in Hütten wohnten und Ackerbau und Viehzucht betrieben. Sie brachten drei wesentliche Steintechniken mit, nämlich das Schleifen von Beilen. Wichtig ist, dass man die Beile erst im Neolithikum benutzt hat und nicht, wie es in Karikaturen immer dargestellt wird, als wo der Höhlenmensch mit einem Steinbeil versehen ist. Dieses Schleifen von zähem Urgestein, von zähem Felsgestein, war also erst im Neolithikum an der Reihe. Hier mal die schönsten aus dem hiesigen Umland, Schmiedner Feld und Viesenhäuser Hof. Bruchstücke und wiederverwendete Bruchstücke von den hiesigen Äckern. Das aus dem Bodensee, von der Fundstelle Maurach, die Flachhacken, und jeder Splitter wurde wieder zurückgeschliffen, weil, Moment, hier oben sind auch sehr schöne Teile. Wichtig sind diese Steine kommen bei uns nicht vor. Das nächste Vorkommen wären die Rheinkiesel oder Kiesel im Bodensee von den Alpen, wobei mir nicht ganz klar ist, warum das Rohmaterial aus Alpengestein gesägt wurde, wo doch der Bodensee voll liegt mit Rohmaterial für Steinbeile. Wie auch immer, es gibt diese markanten Bohrungen. Hier ist ein Beil, das an der Bohrung gebrochen ist und glatt ist wie von Black & Decker. Es erfolgte eine Hohlbohrung, man sagt mit Hohlknochen oder ausgeführt oder mit Holunder, mit einem Holunderzweig, und es entstehen dann diese Bohrkerne wie der hier. Wie auch immer, dieses Felsgestein ist bei uns rar und man hat aus jedem Splitter wieder ein neues Werkzeug gemacht. Oder man hat es das sind alles zweitrangige Beilsplitter, verletzte Beile. Das sind Beile aus der Fundstelle Maurach am Bodensee bei Überlingen. Das hier ist ein schönes Beil. Das ist von Ilsfeld, von der Flurebene. Auch sehr schön formal. Aber wie gesagt, es wurde jeder Splitter wiederverwendet. Beispiel hier ein ehemaliges Steinbeil mit der Bohrung. Hier ist gebrochen und man sieht an den Benutzungsspuren, es wurde dann als Klopfstein verwendet. Man hat damit vielleicht die Mahlsteine
wieder geschärft. Die zweite Steintechnik in der Steinzeit ist das Zurechtschlagen von Klingen und Pfeilspitzen aus sogenanntem Silex oder Feuerstein oder Hornstein genannt, wie hier vom Schwiedner Feld. Das sind meine schönsten zurechtgeschlagenen Klingen und Pfeilspitzen, teilweise auch Bohrer von den umliegenden Äckern. Mit dieser Sammlung vom Schwiedner Feld oder die hier vom Landeskriminalamt auf dem Seelberg. Und die dritte Steintechnik im Neolithikum sind diese Reibsteine wie der hier, wo man Korn zu Mehl gemahlen hat. Hier noch einen, meistens findet man nur eine Hälfte. Die Bauern haben das auch oft zu Ackerbegrenzungssteine genommen, also dort, wo neolithische Siedlungen sind, kann man als Ackerbegrenzungssteine solche Mahlsteine finden. Dort haben wir noch zwei große Mahlsteine. Links ist vom Landeskriminalamt Cannstatt-Seelberg, die auf dem Gelände der ehemaligen Taubenheim-Kaserne. Und rechts ist ein Mahlstein. Die Form von diesen Steinen erinnert an den Hut von Napoleon. Deshalb nannten die Bauern, wenn sie das auf dem Acker fanden, Napoleonshüte. Wie gesagt, man findet immer nur eine Hälfte. Man muss sich da jetzt das vorstellen, dass es hier noch weiter ging. Und in den meisten Heimatmuseen sind solche Reibsteine draufgelegt, die sehen aus wie Fleischküchle. Dem war wohl nicht so, sondern das waren breite Steine, die oft seitlich über die Unterlage rausgingen, wie zum Beispiel das hier.